Also zunächst mal habe ich Abitur gemacht auf dem Wirtschaftsgymnasium. Und da profitiere ich heute noch sehr davon. Danach habe ich dann Betriebswirtschaft an der Universität Mannheim studiert. Als ich das Studium dann abgeschlossen habe, bin ich zu Dieringer Scheidel. Ich hatte mich damals als Assistent von Herrn Scheidel beworben. Da ist dann aber leider nichts draus geworden, weil er sagte, er bräuchte erstmal jemanden, der nach Leipzig geht und Anfang der 90er Jahre in Leipzig eine neue Niederlassung aufbauen würde. Nach etwa dreieinhalb Jahren bekam ich dann sozusagen den Ruf von Herrn Scheidel wieder zurück nach Mannheim zu kommen. Da war ich einige Jahre Assistent von Herrn Scheidel. Als nächste Station kam dann hinzu, dass wir eine Hausverwaltungsgesellschaft gegründet haben, die Accurata Immobilienverwaltung. Da haben wir einen Spezialisten angeworben, der aus dieser Branche kam. Das war Herr Klenke, der heute noch bei uns ist. Und mit ihm gemeinsam habe ich diese kleine Einheit dann geführt. Ich war Geschäftsführer. Und als wir dann in das Hotelgeschäft eingestiegen sind, haben wir auch einen Spezialisten, Herrn Kalogorakis, geholt. Und auch da in dieser Gesellschaft bin ich damals Geschäftsführer geworden. Parallel dazu haben wir einen eigenen Immobilienvertrieb für Wohnimmobilien aufgebaut, den ich dann leiten durfte. Ja, und dann bin ich irgendwann zum Geschäftsführer der verschiedenen Bauträgergesellschaften nach und nach geworden. Und da bin ich heute noch. Meine Tätigkeit ist ja, wie gesagt, sehr stark kommunikationsgeprägt, weil es im Grunde die Einkaufsphase sehr wichtig ist und am Ende die Verkaufsphase, wenn man das so bezeichnen möchte. Insofern kommt es halt darauf an, viel mit Menschen zu sprechen, die Menschen für sich und für die Firma zu gewinnen, ist ein ganz wichtiger Punkt. Besteht mein Arbeitsablauf sehr stark durch Kommunikation, entweder persönliche oder telefonische Kommunikation, Termine bei Grundstückseigentümern, bei der Stadt, bei den Städten, bei den Genehmigungsbehörden und am Ende auch bei Mietern oder Käufern unserer großen Immobilien. Also ich würde sagen, 50 bis 60–70% des Arbeitsalltages findet in der Tat im Büro statt und die anderen 30 bis 40% des Tages finden in irgendeiner Form beim Kunden, bei Gemeinden, bei Lieferanten statt. Also den Willen zur Personalführung und zur Übernahme von Verantwortung, den sollte man schon mitbringen, wenn man Geschäftsführer werden will. Und man muss natürlich im entscheidenden Moment, wenn eine verantwortungsvolle Position vergeben wird, die Hand heben und sagen, ich will es machen. Man braucht ein gesundes Verhältnis zwischen nützlicher Ausbildung und der Ausbildung, die einem liegt und die einem Spaß macht. Denn man darf nicht nur machen, was jetzt der Arbeitsmarkt fragt, man muss auch schauen, wo die eigenen Interessen liegen. Und wenn man denen nachgeht, ist man dann auch gut. Und wenn man gut ist, wird sich auch eine Chance ergeben.